Herzlich willkommen zu eurem ersten Lagerfeuer hier auf Temptation Island. Wie geht's euch im Moment? Gut. Ja? Ja, ganz gut. Kelvin, du und Pia, ihr seid ja beides jetzt Menschen, die gerne Party machen. Was denkst du denn, wie Pia so am ersten Abend drauf war? Also ich glaube, dass sie auch schon ein bisschen mit Gas gegeben hat. Also sie hat jetzt nicht einfach in der Ecke gesessen, denke ich jetzt einfach mal. Ja, oder sie war halt ein bisschen traurig. Ich kann das nicht einschätzen, ne, erstmal gerade. Bist du bereit für die ersten Bilder? Ich bin bereit. Dann kommen sie hier für dich. Los geht's. Ich mache ihn gerade Schmuck. Also, Jetzt mal, ist schön, noch oder? schöner, noch schöner. Die Pia ist halt mein Typ Frau. Ich merke, da ist Temperament dahinter. Sie hat auch schon mehrmals gesagt, dass sie auf einen Typ wie mich steht. Also wenn ich sie daten würde, dann wird da was laufen. Also, was er jetzt da erzählt hat, so, ich glaube dem erstmal nicht. Alles gut. Alles gut. Also ich muss wirklich sagen, ne? Ich habe sie auch so eingechillt. Ich fand es halt teilweise sogar lustig. Sie hängt einfach da rum, isst Chips, so Pia, die Beste einfach. Ich bin stolz auf sie sogar, ja. Denkst du, da wird noch was gehen? Nein. Ich sag immer, die Pia, die macht das schon. Ich vertraue ihr halt einfach, wie gesagt. Die Pia hat sich super verhalten und ja, die ist die Beste einfach.